Jetzt habe ich einen, den ersten und kleiner, aber es ist gleich der Eiss. Ich bin noch nicht nur die gekommen. Jetzt habe ich ein bisschen zu verziehen. Ich bin nicht gewöhnt. Sind die kleine? Ich bin nicht. Tschüss. Es ist schön, dass ich hier im Schnee bin. So. So, jetzt muss ich, ob das Herzig ist. Das kann fast nicht möglichst so Herzig sein. Die sind jetzt gerade eine Woche. Augen seit einer Woche. Also Herzig gibt es fast nicht. Ich habe jetzt gerade Pipi gemacht und Mama wird jetzt gerade putzen. Vier Stück. Die ist die beste Mama. Immer und du. Die andere hat jetzt alle Augen. So süß. Die gehen das erste Mal in den Box. Das sind alle vier. Also sehr, sehr herzige. Das ist so bis herzig. So. Allein der Trümer. Jetzt haben sie geschlafen. Sie schlafen so besser. Die ganze Zeit. So süß. So süß. Immer in den Schlaf. Und der putzt. Das ist ein bisschen leer. Sieht ein bisschen leer aus wie Mama das da. Liegt oft auf dem Ruck. Ist sehr dick. Das ist sehr fleißig. Tschüss. Kokos, Kokos, Kapos, Masi. In였 stctive. Jetzt schauen sie. Nikita. Hei Nikita, ist es glow sehen. In your little corner of the world You can roll around the globe I never found a warless soul to know Oh, I saw you by the wall Ten of your teen soldiers in a row Without the looks like ice on fire This human heart kept in the sea Oh Nikita, you will never know Everything about you, my home I never know how good it feels to hold you Oh no, Nikita, I need you so Oh Nikita, it's the other side Of any given line in time Oh Nikita, it's the other side of the world Oh Nikita, it's the other side of the world Oh Nikita, it's the other side of the world Oh Nikita, it's the other side of the world Ha? Was meinst du? Hunger! Ha? So ein bisschen habe ich nicht gesehen. Hoffentlich verliebe ich mich nicht so fest. Also drei müssen wir schon verkaufen. Die sind sehr beliebt. Ich erreiche eine teure Rasse. Aber ein bisschen speziell ist, dass sie nicht heller sind, weil Papa ist weiss. Weiss nicht, was passiert ist. Ich lebe Hunger, ha? Hungrig? So schön, meine Frau Junge so. Bisse der Nadel. Könnte ja nicht süßer sein, ne? Echt wie im Kinderladen. Ich fang jetzt auch so süßer. Sanns ich vorher nicht mehr. So, herzige. Tschüss. So, jetzt bin ich wieder ein bisschen schnell, bis ich fast befalle. Ja? Extra wegen mir? Ja? Ja? Extra wegen mir? Ja? Ich glaube es ist vorbei. Ja? Ich mache es weiter. Und dann muss ich ihn. Also bitte in der Feder. Ja? Ja. und für den Ruck und für den Ruck Tschüss Jetzt zu meinen anderen Babys die fangen an sich zu bewegen Augen nach zwei Wochen und jetzt sind sie Ui jetzt gehen sie mal ein Bild da muss ich aber die Bilder wegnehmen aber es ist wie eine Spielplade die sehen so süß aus Wahnsinnig Mama, ich müsste sie jetzt filmen so herzig fangen auch kleine Bälle und Was sagst du? Die sind so süß ich glaube die süße ist selten also über 3,5 Wochen da sind ja da sind ja alles auf eine Spissung wäre jetzt spielen sie auch und ich gehe ach das ist ja wahnsinnig so süß Hoia was sagst du? Jetzt hat Mama noch mehr Arbeit zu haben ha? voll fadere und jetzt die schöne Stimme und die schöne Stiche der Fadernung das ist so süß und Hier ist ein ganz süßer schwarzer, aber es ist so dunkel. Was sieht er nicht? Da ist er, guckend umeinander. Das ist ein ganz süßer schwarzer, aber es ist so dunkel. Oh Nikita, you never know, do you ever dream of me, do you ever see the letters that I write, when you look up at the through the wire, Nikita, do you count the stars at night, and if there comes, there comes the times, Gaut and Gaisel along will hold you in, and if you're free to make a choice, let's look towards the west and find a friend. Oh Nikita, you will never know, anything about my home, I'll never know how good it is to hold you, oh no Nikita, I need you so. Cheers, something down. Ich glaube, das ist ein Saibling. Ich glaube, ich habe ein grosses Saibling gefangen und ein kleiner Saibling und die anderen sind Forelle. Ich bin jetzt wirklich nicht ganz sicher. Ich freue mich, das ist wirklich fein. Forelle ist sehr fein, ich habe so viele Hechte jetzt gefangen, auch viel grösser als diese, an Forelle habe ich nicht so viel gefangen. Ich habe im Monat glaube ich nicht mehr so viel gefangen, doch letztes Wochenende, aber der ist mir auch gehauen. Tschüss. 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 Vielen Dank. Vielen Dank.